In der heutigen Folge durchfahren wir eine Schlüsselstelle auf der Nordschleife. Wir beginnen am Pflanzgarten 1, der kleine Sprunghügel über dem Pflanzgarten 2, der große Sprunghügel, fahren durch das Stefan Bellof S und enden am Schwalbenschwanz. Ja, wir kommen aus der Eiskurve raus über die Kuppe und konzentrieren uns, fahren nämlich runter zu Pflanzgarten 1, dem ersten Sprunghügel. Hier können wir gar nicht viel anders machen, außer der Ideallinie zu fahren. Ihr erinnert euch, immer dann, wenn wir auf der Ideallinie im Nassen anbremsen, Gummi auf Gummi mit einem bisschen Wasser darunter, das rutscht halt. Dementsprechend müssen wir früh anbremsen, früher anbremsen auch als im Trockenen, logischerweise. Lösen dann die Bremse, lassen das Auto über die Kuppe rollen und dann fahren wir außen am Kurvenrand entlang. Also wir halten uns links in dieser Doppel rechts, denn auch hier wieder Pflanzgarten oder die Doppel rechts nach Pflanzgarten, die hängt nach innen. Das heißt, das Wasser läuft schön nach innen weg. Wir können am äußeren Rand fahren, dort oben am höchsten Punkt, sage ich jetzt einmal, der Strecke. Da haben wir kaum Wasser und viel Grip. Dementsprechend fahren wir schön links entlang. Bereiten uns dann wieder vor, denn wir müssen irgendwann eine Linkskurve fahren. Da sind wir dann sozusagen eigentlich auf der falschen Linie, weil wir ja innen sind, weil wir vorher schon links gefahren sind. Können wir aber nichts anderes machen. Früh einlenken, das Auto rotieren lassen, nicht zu viel Speed mitnehmen, weil wir den Kurvenradius künstlich enger gemacht haben, dadurch, dass wir links fahren. Nicht zu schnell da durchfahren und dann wieder fokussieren auf Pflanzgarten 2. Wenn wir das Auto dann umsetzen und wir nähern uns Pflanzgarten 2, dem großen Sprung, dann gibt es da auch nur eine Linie. Ihr wollt also an der linken Seite vorbei den großen Sprung meistern, denn anschließend geht es ja in das wahnsinnig schnelle Stefan Bellof S hinein und im Bellof S selbst versucht da auch alles ein bisschen später einzuleiten. Also versucht nach der klassischen Ideallinie kurze Zeit später erst einzulenken. Da ist der Grip deutlich besser. Ihr müsst in allem einen etwas größeren Bogen fahren. Ja, die klassische Ideallinie eben dort vermeiden. Dann seid ihr ein bisschen sicherer unterwegs. Und wenn alle Stricke reißen, dann macht die Lenkung auf und versucht, wenn es euch in die Wiese trägt, dann wirklich auf der Wiese, keine wilden Manövern, sondern versucht dann ganz vorsichtig das Auto wieder vorsichtig zurückzubringen auf den Asphalt. Wir wären dann wieder angekommen, jetzt hier im Streckenabschnitt Schwalbenschwanz. Sehr schnell die Anfahrt hier in den Schwalbenschwanz hinein. Die letzte Rechtskurve fährt man auch wieder so ein klein bisschen außen entlang, aber hier im Schwalbenschwanz selbst, ganz wichtig, ganz weit außen, ganz weit rechts an der Grasnarbe entlang und wie gesagt, am Kurvenausgang, wenn es denn sein muss, kann man sich leicht abstützen am Curb. Das sollte man aber nicht aktiv in die Linie mit einplanen, aber das Ganze im Hinterkopf zu behalten, schadet nicht. Die Strecke ist auch hier wieder leicht überhöht nach außen hin, das heißt, das Wasser wird nach innen hin abfließen oder fließt nach innen ab. Deswegen nutzen wir das Ganze hier auch so als kleines Karussell in Anführungszeichen. Andi sagte, ganz weit außen fahren, denn dort liegt der Grip. Das kleine Karussell folgt ja direkt im Anschluss. Da muss man wirklich aufpassen, denn in der Anbremszone ist es auch wieder extrem glatt. Da ist es schon im Trockenen sogar schwierig, den richtigen Bremspunkt zu treffen. Im Nassen muss man noch mal ein paar Meter früher bremsen und in den Betonplatten auch da wieder aufgepasst. In der nächsten Folge durchfahren wir den Galgenkopf, dann können wir durchatmen, denn es geht auf die Döttinger Höhe und unser Blick geht dort schon hinaus zur Hohenrheinschikane.